Jetzt. Aber wir können leider nicht fliegen. Ah, es wäre so schön, wenn wir fliegen könnten, Watzki. Das würde alles so viel einfacher machen. Aber was hat's mit den kritischen Treffen geheißen? Wenn wir kritische Treffer landen, dann verursachen wir eine Explosion. Okay. Trifft, macht man kritische Treffer? Macht man. Ja, wie zum Beispiel jetzt vorhin. Also das mehr Gegner waren. Nein, die waren schon vorher da. Okay, das ist Oh. schon gut, dass es wird fast noch ein bisschen Level drin. Nur fast. Ja. Hopp, hopp rein. Hopp, hopp rein. Gut. Ach, fast gleichzeitig. Ah, nochmals Heilung. Jetzt kriegen wir die volle Dröhnung, Watzki. Aber sobald wir einen kritischen Treffer landen, dann verursachen wir eine Explosion, das mehr Schaden verursacht. Naja, habe ich bis jetzt nicht wirklich so mitbekommen. Wo müssen wir jetzt hin? Zum König? Nein, zurück zu Otto. Ja, jetzt sind wir schon Stufe 96. Und der Busch macht ja knapp 2000 Erfahrungspunkte. Ah, scheiße, das siehst du gar nicht, wenn er angreift. Ach, das bisschen schade, was wir bekommen. Ja, aber 2000 Erfahrungspunkte. Ja, nicht ganz so viel, oder? Ja, aber dass wir sie relativ schnell weg haben. Ja, da geht's so. Das kann man, glaube ich, auch gut gegen heilen, also man könnte es schon ein bisschen. Ja. Übrigens, es gibt ja hier oben ja noch eine andere Mission, Oh, die wir noch nicht angeschaut haben. Oh, jetzt macht natürlich Dings mehr Sinn. Ja, voll. Was? Was Ja, macht mehr die Sinn? Berserk, die ich gerade gezogen habe. Ah, Weil es jetzt wahrscheinlich auch einmal gibt. Weil es halt die kritische Trefferchance erhöht oder so. Wahrscheinlich. Dann ist es recht schneller weg. Oh, kriege zwei. Oh. Zwei von denen. Ich bin schon fast tot, Watzki, weißt du das? Ja. Tot, tot. Wo kann man das ja eigentlich speichern? Das würde mich schon interessieren, was wir jetzt da Ja, müssten wir schon fast. haben. Der Verbannte, warte mal kurz, wo geht's jetzt den Speicherpunkt? Ja, wahrscheinlich dort irgendwo. Ah, oben, Da. ja, da hätte sein. Jede Wüste ist ja kein. Shit. Okay, wir müssen jetzt der ganze Weg hier rechts laufen, danach wieder zurück. Ja, Game Over sterben war jetzt nicht gerade die beste Option. Ja. Hier wohnt noch das heiße Würstchen. Trotzdem, ich hätte gerne die Freude gehabt, hier wieder zu fliegen zu können. Einfach so über die ganze Klippen und so. Ja. Das ist mir einfach viel schneller als mit Teleportation. Ja, voll. Okay, der Verbannte. Was will er denn für uns? Ja. Willst du noch sprechen? Ja. Ihr seht mich? Endlich! Ich weiß nicht, weshalb ich hier festhänge. Könnt ihr mir helfen? Habt ihr nicht schon auch kein kleiner Typ? Also, ich stecke hier seit ewig fest und ihr seid die Ersten, die vorbeikommen? Seht ihr dieses Zeichen? Zeichen? Ich glaube, ich bin deshalb hier gefangen. Ja. Ja, wir sagen ja eigentlich meistens sehen wir ein L nach dem N. Es gibt da draußen etwas, das dieselbe magische Präsenz wie dieses Zeichen hat. Ich habe das Gefühl, es hat die Form eines Balls. Ich werde die Gegend grob markieren. Er schnüffelt es für mich. Schnüffel, schnüffel, schnüffel. Schnüffel, schnüffel, schnüffel. Schnüffel, schnüffel, schnüffel. Na, Ruhe. Bäh. Oh, war gelaufen. Super. Ja. Aber wir sind in der Gegend. Aber wir müssen die Gegner kaputt machen. Kommt alle her! Treten Sie näher, die ersten sechs werden kostenlos kastriert. Autsch. Nein, du Kaktus nicht. Er wird kastriert. Ah. Kann ich Okay. auch? Ah. Hau rein! Au. Oh, okay, Die mit Windzauber sind einfach die schlimmsten, ne? Ja. Okay, das sind jetzt die letzten beiden hier. Glückwunsch. Mach weiter so. Schaffst es. Nein. Jetzt. Triff mal. Okay, letzter Gegner. Der killt uns jetzt noch. Meinst du? Mhm. Es ist keine Windmagie. Wow. Nee. Du kannst nicht zur Partie. Ball? Nee. Noch nicht. Ah. Ah, hier ist ein Ball. Ball, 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 Ball. Schieß, schieß Ball, schieß der Ball, schieß der Ball. Schießen, schieß, schieß der Ball, schieß. Komm zu mir, Fatzki. Ein braver Junge. Wirf den Ball. Werfen, werfen. Da draußen haben wir keinen Speicherpunkt, schade. Das ist jetzt die Level 80 Aufgabe. Mhm. Also teilweise da mit dem Level und so, das verstehe ich auch nicht ganz. Ja, jetzt müssen wir noch gegen ihn noch kämpfen. Okay, den Ball. Warte, das ist... Meine Könige, die Soldaten haben ihn gefunden. Er versteckt sich hier. Geheimnisvoller König. Hallo, Kleiner. Du brauchst keine Angst vor mir zu haben. Ich bin hier, um dich zu retten. Was hast du da in deiner Pfote? Ein Ball? Ist das dein liebstes Spielzeug? Hier, ich werde es für dich sicher aufbewahren. Das mit deinen Eltern tut mir leid. Gehen wir erst einmal weg von diesem Haus. Hab keine Angst mehr. Ich werde mich jetzt um dich kümmern. Ob er das gut gemeint hat oder böse? Ist nie gut gemeint. Aber das ist eine Truhe. Heilige Graubelle, das war meine vergessene Erinnerung. Also, ich war verwaist und der König hat mich adoptiert. Oh, warte. Sieh dir das Zeichen an. Es hat sich verändert. Zum Guten oder zum Schlechten? Wir machen wohl etwas falsch. Richtig. Also das heißt also zum Schlechten, okay. Und dort ist auch eine seltsame Truhe. Weshalb öffnest du sie nicht? Weil sie so Eiskristalle um sich hat. Tschüss. Warte, warte. Ninja-Kappe, kritische Chance plus 10. Ja, okay, jetzt ist kritisch ja gut. Noch besser. Ich schnüffle nach mehr Hinweisen. Ich werde hier sein, denke ich. Ach was. 97 schon, Alter. Bald können wir die Truhen herausfordern, Fatzki. Also müssen wir ein bisschen natürlich ein bisschen den Angriff verbessern. Ich glaube, so mit dem Crit könnte es schon geil sein jetzt. Die Frage stellt sich einfach nur, ob wir noch ein bisschen Magie investieren sollen. Schild, ja, Schild unbedingt. Falls man das Schild mehr nicht nutzen soll. Oder im Waffenschild. Weil theoretisch würde bei mir jetzt mehr Sinn machen, wenn ich einfach nur in die Verteidigung investiere und nicht in die Waffe selbst. Weil die Waffe kriege ich nur 56 plus, also kriege ich ja nur Angriff plus und bei der Rüstung bekomme ich ja Angriff und Verteidigungsplus. Ja, stimmt schon. Ich rieche eine weitere magische Präsenz. Ich brauche eure Hilfe. Der Nur ein. talentierte Pirat. Diese magische Präsenz fühlt sich an wie ein besonderer Metallhelm. Jedenfalls habe ich den Ort für dich markiert. Hol ihn dir, Hundi. Ja, okay. Wie weit ist das jetzt? Gut. Okay. Einfach aufpassen auf die Büschen, Fatzki. Heb also nicht dein Bein. Du weißt nie, ob er zurückbrennt. Ja. Hallo, willkommen bei meinem vorläufigen Helmbazar. Wie kann ich euch helfen? Ich suche nach einem besonderen Helm. Wartet hier. Also dieser Helm hier, ich schwöre, manchmal habe ich das Gefühl, er bewegt sich von allein. Das ist Helmut, oder was? Seht ihr? Ich habe es euch gesagt. Jag ihm besser hinterher. Okay, Fatzki, wir jagen jetzt einen Helm. Und muss auch fangen. Aha. Ich schwöre jetzt noch andere Helme. Oh. Auf die Helme, fertig, los. Ja. Da waren die Helme. Damit hat sie nicht gerechnet. Was, hä? Nee, in italiano. Okay, benimmt sich wieder normal. Also definitiv, das schwarze Loch ist definitiv ganz gut. Besonders bei Gruppenkämpfen. Was macht der hier? Hallo. Steffen. Reis, seid gewarnt. In der Bellara müsste immer unsichtbare Monster. Nun, zumindest die Knochen sind lecker zum Abschlecken. Köstlich. Okay. Ja, er hat recht. Oh ja, die sind gut. Oh ja. Oh, da hat er recht. Vor allem von ihm. Die leuchten noch so schön. Nein, das ist Schimmel. Ne. Ja. Oder Tollwut. Mit Tollwut schmeckt alles besser. Oh, dieser ist von damals, als. Hier, dieser Helm gehört jetzt dir. Dank deiner Stärke hast du diesen Hauptmannsposten. Ich wusste, dass du hast das Potenzial, für unsere Sache zu kämpfen. Denk daran, ich habe dich aufgenommen. Du bist etwas Besonderes, Rufus. Deine Treue gilt mir. Oh je. Zeig mal etwas. Oh, das war eine weitere meiner Erinnerungen. Also anscheinend ist mein Name Rufus und ich war ein einflößender Soldat. Fantastic. Ja, ist im ersten, glaube ich, schon gesehen. Und sieh dir das an. Das Zeichen wird größer. Du musst das L betonen. Cycle. Zu deiner Information. Diese seltsame Kiste ist wieder da. Wirklich? Ich habe sie gar nicht gesehen. Hast du sie gesehen, Fatzki? Hm. Blitzwiderstand? Naja. Ob der Rest, naja, geht so. Ich weiß, Level 21, aber da ist ein bisschen mehr Verteidigung. Das müsste theoretisch mal schauen. Ich werde nach weiteren Hinweisen suchen. Ich werde hier sein. Wie immer. 98. Ja. Warte mal kurz. Das soll ich kurz mal anschauen. Theoretisch mache ich damit mehr Schaden und mehr Verteidigung, aber ich habe weniger Gesundheit. Wie sieht das bei dir aus? Ah, ja. Ja, 5000 weniger statt Schild? Nein, ich glaube eher nicht. Zumindest nicht auf dem Level. Aber eben Gesundheit bleibt ja immer. Da habe ich halt 50% mehr. Und Blitzwiderstand, ich weiß nicht, Blitzwiderstand eben. Ich mache ja keinen Gegner, außer dieses Schöfli. Ja. Oh, jetzt sind schon Also, Level 90. ich hätte einfach nichts dagegen gegen eine allgemeine Magieabwehr, Verteidigung. Was war denn hier noch? War da eine Insel? War da nicht irgendwo noch was versteckt? Hm, vielleicht. Hm. Kleine Ah. Kiste. Die könnte man eigentlich holen. Die. Jetzt oder nachher? Da können wir schnell los. Weil die wird das Spiel ändern. Guck mal, jede Menge Muscheln. Ja. Ah. Hat sich's voll gelohnt, hä? Naja. Nicht so Er hat richtig. nur Verteidigung, er ist ja Magieanfälle. Au, au, au. Aber solange er sich da drin versteckt, kann ich noch nicht machen. Boah. Naja. Oh, aber 80 Stutz jetzt. Ja, warte mal kurz, dann gehen wir wieder zurück. Wir müssen uns erstmal ein bisschen heilen. Ah, wieder volle Energie. Hotto, Dotto. Ja. Jetzt neu mit Wasabi. Naja, weiß nicht. Also ich hab's gern pikant. Ja, aber ich glaube, dann müsste es aber auch eine andere Wurst sein, wo ich glaube, best so mit Wasabi passt. Also mit Sushi, Hotdog, nein. Nein. Das könntest du höchstens machen mit einem Hackfleisch-Tatar. Ja, vielleicht so. Ah ja, ich habe noch eine magische Präsenz aufgespürt. Seid ihr bereit? Schon zwei Tote. Ja. Die magische Präsenz ist jetzt in einem Grab. Ich werde es markieren. Hilf mir hereinzukommen. Dir. Ich hoffe einfach jetzt nicht, dass wir sein Grab jetzt schänden müssen. Nee, doch. Ja, warte mal kurz. Wohin? Waren wir da drin nicht schon? Ich nehme mal an, doch schon. Aber, Ja doch, das war, glaube ich, die Höhle, wo man da rein konnte. Ja. Ja, da und da. Das ist aber ein mysteriöser Zufall, dass der ausgerechnet eine Nebenmission gleich in die gleiche Höhle geht. Wie gesagt. Ja. Also machen wir nur schnell das, oder? Ja. Ja. Weil die Gegner sind Pille Palle. Dungeon ist ja dann eigentlich auch abgeschlossen, oder? Ja, warte mal kurz. Was wollen die Typis jetzt? Oui. Okay, Quest ist ja gleich Level 90, also Pille Palle ist trotzdem. Ne? Ja, und jetzt? Oh, hast du gar geschafft. Oh, Aber ich habe alle mitgenommen! Ich hab sie mit mir gerissen. Ja, warte mal kurz, jetzt schauen wir mal, ob es zweite Runde gibt. Ja. Ja, warte kurz, da oben rechts. Okay, man muss doch komplett durch. Warte kurz. Okay. Oh, wir werden reich. Oh, ein Stutz. Oh, nochmal ein Stutz. Aha, Ah. okay, ist noch ausgegangen. Okay. Du musst einfach raus. Auch gut. Wollen wir zuerst noch, warte kurz, Mana auffüllen? Ja, wenn wir da sind. Hier Ja. sind. Gibt nichts Besseres als ein bisschen aufgefüllte Mana für den Kampf. Aber trotzdem würde ich sagen, die Muscheln sind bis jetzt die stärksten. Natürlich bin ich auf Cthulhu. Ja. Okay, jetzt gebe ich den Stab. Warte mal, dieser Stab ist von damals, als... Mein König, einer der reisenden Magier, hat ihn heute einen Stab geschenkt. Er hat ihm gesagt, dass er das Potenzial für Magie hat. Was? Hat er Fragen gestellt? Er hat nach dem Zeichen auf seinem Kopf gefragt. Mein König, Sie müssen ihm sagen... Psst! Er ist hier. Rufus, mein Junge, du kannst diesen Magiern nicht vertrauen. Wir müssen den Stab untersuchen. Komm, gib ihn mir. Vertrau mir, ich werde ihn sicher für dich aufbewahren. Dabei ist Rufus wahrscheinlich eigentlich der König. Du wirst immer auf mich hören, stimmt's? Warte, also diese Erinnerung hat uns gezeigt, dass ich zaubern kann? Oh, okay. Oh, Kiste übrigens. Ja. Oh, und muss das einmal rundum, ne? Das heißt, noch zwei Missionen. Ja, zwei und ja. Ah, und irgendetwas war da noch. Ob da hat jemand weitergeklickt. Kundschaftlerisch, Angriff plus 10%. Okay. Alles bis jetzt noch nicht gut, aber es wird vielleicht noch. Ich muss mehr erfahren. Komm wieder zu mir. Ich bin dann irgendwo hier. Aber das könnte jetzt... Level 99. Und ein Erfolg. Ich habe jetzt nicht Max Level. Nein, Max Level ist noch nicht. Nein. Der wird jetzt... Ja, könnte man jetzt noch, aber wird schon langsam knapp mit dem Level. Oh, diese magische Präsenz scheint mächtig und nah zu sein. Ich benötige definitiv eure Hilfe. Du weißt, als ich in der Nähe gesagt habe, meine ich das wirklich. Es ist wie ein Jucken an meiner Nase. Offensichtlich kann ich dort nicht kratzen, aber vielleicht könntest du mir helfen und mich dort kratzen? Nö. Nö. Nö, nö, nö. Nö. Oh, ah, bei ihm. Du kratzt an der Nase des Schädels. Oh, das fühlt sich viel besser an. Warte, das Jucken hat sich bewegt. Okay, jetzt kannst du kratzen. Jetzt. Nee. Das Horn kannst du kratzen. Jetzt ist es an. Kratzt ein Horn. Ah, okay, das Horn. Ich kann es anders Was hast du denn gedacht? Ich hab gedacht, er ist horny. Ah, du perverse Sau, du. Ah, viel besser. Verfällt. Es ist wieder an meiner Nase. Jetzt kannst du grad, du bist ja gerade nett. Okay, das ist gut. Oh, nein, warte, ich muss nie. Ah, ah, ah. Gee. Ist so kalt. Endlich jemand ist hier. Ja, bitte? Der König der Löwen. Ah, nein. Auch ein Ich warte so lange, finde einen Weg zu mir zu gelangen. Ja. Das haben wir doch auch irgendwo schon mal gehabt. Also ja, mit dem quasi gut versteckt. Du gehst rechts. Also nach links, meine ich. Ah. Ah. Hümel am Boden. Und dann so, und dann so, und dann doch nicht, oder so, und dann vielleicht so. Aha. Oh, ja, ich bald dort. Oh. Okay, machen wir es jetzt nicht da oben fertig. Oh. Was Fisch, ey. Das Dumpfe oder meins? Das ist grelle. Jetzt, doch. Aha. Okay, Feuer und Blitz. Oh, wir haben keinen Blitzwiderstand. Weil du nicht ausgerüstet hast. Brauchen wir doch. Nein, hör auf. Hä? Oh shit. Oh shit. Wieso legst du mal rum? Weil du keinen Blitzwiderstand ausgerüstet hast? Hat einfach keine Lust. Ja, Willst du? Ja, jetzt bringt's doch nichts mehr. Hör auf Doch, jetzt. jetzt zwei. Also immer noch zwei Gegner mit Blitz. Scheiß Perspektive. Hey. Okay, guck, Fatzki, jetzt kannst du dir was ausrüsten. Feuer! Widerstand. Okay, einmal einzeln. Mach zuerst den da oben. Ja, so, komm jetzt. Jetzt angreifen. Komm schon, Fatzki. Jetzt machen wir den letzten fertig. Links. Ah, mir wird so kalt. Und das verbrötelt. Wer denn? Ich. Uiuiuiui. Okay, mit letzten Lebenspunkten oder was? Ja. Ob wir die Drache besiegen werden, das ist wieder eine andere Frage, hä? Ah, ja. Ja, okay, es ist jetzt auch schon. Oh. What? Ja, aber wie? Und wir kommen noch zurück. Hä? Was gibt's denn? Auch Weg. Ah. Tschüss, ihr Penners. Oh. Ja, theoretisch müssen sie einfach Mana noch auffüllen. Okay. Ich will nicht gegen dich kämpfen. Ich wollte dir nur dieses hier geben, bevor ich für immer verschwinde. Ende, Ende. Ja, bitte. Ach, Schuppe? Oh, können wir damit ein Schild, eine Rüstung herstellen? Zeige das Rufus. Er muss sich erinnern und die Wahrheit sehen. Dieses Gefängnis hat mich viel zu sehr geschwächt. Ich hoffe, meine letzten Worte erreichen ihn. Und kämpfen will ich trotzdem jetzt noch. Schade. Meister, es tut mir leid, dass ich dich nicht beschützen konnte. Bitte vergib mir. Bellende Hundekuchen, wo seid ihr zwei hin? Und was habt ihr da? Du bietest den Drachenschuppen an. Hä? Ist das eine Drachenschuppe? Warte, da kommt eine weitere Erinnerung. Du erinnerst dich wieder an etwas. Du willst weggehen? Ich habe dir alles gegeben. Du wirst bleiben und für mich kämpfen. Alle meine Bemühungen und du, dass du niemand außer mir hast, waren vergebens. Warte, nein, ich wollte das nicht sagen. Hör sofort auf! Du wirst mir zuhören. Du wirst. Ich hätte zum Drachen. Ja. Wow! Das war das Gebrüll eines Drachens? Und warum schien dieser König so böse? Doch, die letzte Quest wahrscheinlich. Warte, ich erkenne dieses Symbol. Es ist das Zeichen eines Drachenbluts. Jetzt, was sagst du? Aber warum ist es hier? Keine Ahnung, ich schnappe uns die Truhe. Körper des alten Meisters haben verbessert. Ja, danke. Ich muss darüber nachdenken. Werde wohl wieder hier sein. Und jetzt wird's wahrscheinlich aber zu hoch. Sie Level 100. Aha. Ich fühle, wie die letzte Erinnerung näher kommt. Schnell, wir müssen es gemeinsam sehen. Ich habe plötzlich begonnen, mich an eine bellende Anzahl Dinge zu erinnern. Da ist diese letzte Erinnerung. Sie ist sehr wichtig, glaube ich. Oh, halte die Pfoten bereit. Oh, gegen die Gegner vor 1 und 2 spielen. Oh, hoff, hoff. Bleibt unten. Du dachtest, dieser Drachen macht dich mächtig. Du bist vielleicht das einzige Drachenblut der Hunderasse, das es je gab. So, der Hunde? Okay. Aber du bist doch nicht... Was? Aber du bist doch noch nicht trocken hinter den Ohren. Anscheinend kann ich dich und deine Macht selbst nach all diesen fälligen Jahren Nicht kontrollieren. Also war es eigentlich sinnlos, deine Fellfamilie zu zerstören. Ha, egal. Ich verbanne dich. Wir werden dich einkerkern, damit niemand sonst diese Macht nutzen kann. Ich werde deine Erinnerungen in deine geliebten Besitztümer einschließen. Der Ball, der Helm, der Stab und in den Drachen. Also die letzten verstehe ich jetzt nicht ganz. Okay. Solange du dich an nichts erinnerst, bleibst du verbannt. Auf nimmer Wiedersehen. Nimmer Wiedersehen. Und Das Drachenblut. Was passiert jetzt? Kommt jetzt der Endgegner? Der alte König? Da haben wir doch. Er hat meine Familie vernichtet, nur weil ich der einzige Hund war, der ein Drachenblut ist. Er wollte mich als Geheimwaffe. König sollten gut sein. Wenn ich dich ansehe, bist du auch ein Königsblut. All diese Macht wird dich böse machen wie ihn. Bevor das passiert, werde ich dich zerstören. Okay, viel Spaß. Na, kommt jetzt mal ihr Drachen her. Ja, die können zwar fliegen und doch nicht. Okay, haben wir es aber ausgeguckt. Oh shit. Also jetzt müssen wir erstmal den einzigen Drachen mal fertig machen. Aber jetzt, den verdammten Felsen sehe ich den Angriff des Drachen nicht. Okay, die wenigstens. Ja, okay, die Schuss näher. Drachen an, Fatzki. Der andere hat nur einen Nahkampfangriff. Aber healen wird mir nicht wenn ich. Komme! Komm schnell los. Ah. Okay, ich wollte auch noch schnell den anderen Drachen hier. Ein bisschen Punkte. Gut. Mal kurz, Watzki, komm mal wieder raus aufs Wasser, dann kann ich ein bisschen heilen. Du siehst ja ziemlich angeschlagen aus, Kumpel. Du heilst aus der Schlacht. Kann ich auch nicht dafür. Lass den Gegner nicht so nah an dir ran. So, und jetzt gib ihm. Nicht er, der, du ihm. Ja, komm her. Komm her. Und wir haben ihn besiegt. Hasta la vista, Rufus. Ja, der arme Rufus. Und sein Helm. Er hat halt Deponia in die Luft gesprengt. Das soll man machen. Ja. Danke, dass du mich befreit hast. Ja, damit ich nicht länger verbannt. Du hast Deponia nie gespielt? Nur den ersten Teil, den zweiten Teil nicht. Und der dritte und der vierte? Auch nicht. Das muss ich alles mal nachholen. Ja. Unbedingt. Oh, nicht schlecht. Eiswiderstand. Ja. Mal 101 Dalmatiner. Level, mein.